Die nachfolgend aufgeführten Filmszenen sollen an Beispielen der Baukonstruktionen der Außenhülle Möglichkeiten der Sanierung und energieeinsparende Maßnahmen aufzeigen. Das Fenster. Fenster sind wesentliche Bestandteile architektonischer Gestaltung. Durch die Anordnung in der Fassade und die Gliederung der Fenster wird der Gesamteindruck des Gebäudes weitgehend bestimmt. Fenster, die denkmalgeschützt sind und ersetzt werden müssen, können mit besonderem handwerklichem Geschick rekonstruiert werden. Fenster in einem guten Zustand sollten aus wirtschaftlichen und ökologischen Gründen erhalten bleiben. Die vorhandene Einfachverglasung kann gegebenenfalls durch Zweischeibenverglasung ersetzt werden. Der Wärmedurchgang bei alten Fenstern mit Einscheibenverglasung ist sehr hoch. Die nach der Energieeinsparverordnung geforderten Wärmedurchgangskoeffizienten lassen sich nur mit Mehrscheibenisolierverglasung erzielen. Fenster sind besonders hohen bauphysikalischen Belastungen ausgesetzt und bei einer Schadensaufnahme sind alle Konstruktionen auf Schäden zu prüfen: Rahmen, Verglasung, Verankerung und Beschläge. Auch Fensterbänke können Ursache für die Schäden an Fenstern sein. Durch Risse dringt Feuchtigkeit in die unteren Rahmenteile ein und führt bei andauernder Durchfeuchtung zu Fäulnis. Schadhafte Fensterbänke müssen durch neue ersetzt werden. Offene Fugen zwischen Blendrahmen und Außenwand können zu Fäulnis und Schimmelbildung führen. Undichte Fugenbaustoffe müssen durch Dichtbänder ersetzt werden. Nachdem die alten Fenster und Türen ausgebaut sind, müssen die Leibungen der Außenwand vorbereitet werden. Danach wird ein vorkomprimiertes Dichtband auf die Blendrahmen der Fenster aufgeklebt, das sich nach dem Einbau im Bereich der Fuge ausdehnt. Nach entsprechender Einjustierung des Rahmens erfolgt die Verankerung mit der Mauerwerksleibung. Die ausreichend breite Dehnungsfuge zwischen Fensterrahmen und Außenwand muss wärmedämmend, luft-, regendicht und diffusionsoffen sein. Die innen angebrachte Silikonabdichtung bildet den Abschluss und verhindert das Eindringen von Wasserdampf aus dem Innenraum in das Dichtband. Durch Klapp- oder Rollläden, Jalousien und Markisen kann bei Fenstern ein Wärme- und Lichtschutz erreicht werden. Fenster müssen auf Schäden untersucht werden. Die Einscheibenverglasung gut erhaltener Fenster kann durch Isolierverglasung ersetzt werden. Die Wärmedämmung ist abhängig von der gewählten Isolierverglasung und der Rahmenkonstruktion. Die Dehnungsfuge zwischen Blendrahmen und Außenwand ist mit einem geeigneten Fugendichtband auszufüllen, das luftdicht, diffusionsoffen und ausreichend wärmedämmend sein muss. Die Energieeinsparverordnung stellt Mindestanforderungen an die Begrenzung des Wärmedurchgangskoeffizienten bei Erneuerung der Fenster und Verglasung.